Letzte Nacht war ich im Wald unterwegs, als plötzlich eine Straßenlaterne aufleuchtete. Ich blieb wie erstarrt stehen, denn dort hing etwas Unfassbares. Eine Hand, blau und festgefroren, klammerte sich an den kalten Metallpfosten. Die Finger waren verkrümmt, als hätten sie verzweifelt nach Hilfe gesucht. Mein Herz raste. Wer war diese Person gewesen? Wie kam die Hand hierher? Ein eisiger Wind strich durch die Bäume, und ich spürte, dass ich nicht allein war. Die Laterne flackerte bedrohlich, und aus der Dunkelheit hörte ich langsame, schwere Schritte näher kommen.